Okay, bom kane Panik. Bietje lebbe mer noch. Pass auf, die annere zwei hat er davongehaut. Suchen Sie Hilfe. Auf der Station. Umziehen. Der Platz frei. Denken mer gleich. En gelber Anzug und en weißer. Gibt's Unterschiede? Net, oder? Kann mer wurscht sei. Aber hallo. Zumindest hat er Saft im Flipperkasten. Speichern, weil mer. Gleich mal die beste Idee. Schrott sammeln. Ich glaub, den brauch ich noch, oder? Zum Basteln. Denn wenn ich mich recht entsinne, muss ich meine Sachen selber basteln. Wo war die Bastelbank? Weiß gar net, oder? Die meine kimmt noch. Und gespeichert, passt schon. Okay, Ripley, wo möchtest du hin? Die Map sagt, das Raumfahrtterminal. Da möcht ich hin. Kisten können mer net öffnen. Oh, Scheiße. Oh. Ich glaub, es war net die beste Idee, an die Station zu gehen. Warnung. Sevastopol-Stabilität gefährdet. Gehen Sie zum nächsten Marshall-Checkpoint und warten Sie die Neuausrichtung der Orbitalstabilisatoren ab. Also wenn ich sie wär, wär ich schon längst wieder fort. Der hat beklemmt. So, Chemikalien. Freut mich. Es erhöht die Freude. Ja gut, bekanntlich such ich gern rum, gell? Weil irgendwas findest du immer, was du brauchen kannst. Heiliger. Das Gute is, mir friert net. Da nei. Wobei, die beste Idee, oder? Zum Grillen bin ich net aufgelegt. Oh Gott, der Schrottkiwi wackelt an jede Ecken. Ja, pass auf, auf C kann ich mich ducken, gell? Sprinten dann mal auf Shift, wie immer halt. Irgendwas Brauchbares dabei, aa net, oder? Das Raumfahrtterminal. Da hinten? Nein. Komponente B. Was soll das sein? Eine Vaseline? Brauch ich. So, das Terminal sagt, fehlerhaft. Freigeben. Marshal waits. War das net der gefragte Mann? Pues ome, Ripley. Mejtet ome. Ja gut, a bissje blann wors nicht. Zefix. 's Hirn hab ich mir schon gehaut. Verflucht noch mal. Eine Lochsfackel. Ja gut. Das wird helfen. Lochsfackeln hab ich. Wo hab ich die? Da sin se. Aktivieren auf R. Dann siehst zumindest a bissje was. Ja, du Heiliger. Balla, do kumm ich uffie. Verstehe. Ich möcht do uffie. Und was geht do? Da rumpelt aus, die rote Wichs. So, da kriegen wir jetzt eine Impfpistole, Schrott und noch mehr Schrott. Brauchen wir. Was läuft da rechts um? Ja gut, wir müssen da uffie gehen. Wo war die Loater? Leiter, ich komme. Ich sprinte a bissje. Der Joe. Wer war der Joe? Der müde Joe und die Fackel ist leer. Komponente B. Bumm, dem Licht entgegen. Ein Sensor. Ja, was läuft denn da? Ein Weltraumschlager. Hallo? Ist da wer? Hallihallo. Kein Schwein da? Da fehlt der Strom. Da drunten wahrscheinlich genauso. Und dabei brauche ich einen Zugangscode. Und was gibt's da drin? Geil. Das ist ein Modell, ha? Von der Station. Davenport. Da sind wir, Ripley. Keine Lampen dabei. So, jetzt hab ich eine Karten gekriegt, praktisch. Ja, die Frage. Bei Grün war ich, oder? Hätt ich gesagt. Da könnte man speichern. Ja gut, speichert. Bevor mein Trigger geht. Benutzen, wart emal. Da speichern. Geringe Energie. Moment, hammer gleich. Jetzt die Speichernummer. Der Generator, pass auf. So, gib den Affen Zucker. Oder Saft. Und? Es wird Licht. Mehr oder weniger. Freigeben. Der Code ist 0340. Bumm, merka. Da irgendwo so e Bedeutung aa net, oder? Und das Audio? Harris, Turner, kommen Sie sofort zurück. Wir haben eine Spur irgendwo im Maschinenraum. Riegeln Sie das Terminal ab. Schalten Sie den Strom ab und vergessen Sie nicht Ihre Berichte. Die müssen wasserdicht sein. Ihre Berichte müssen wasserdicht sein, wenn all das hier vorbei ist. Waits, Ende. Ich mag behaupten, die wollten grad Strom sporen. Der Code 0340, wo brauch ich den? Funktioniert hier denn überhaupt Da braucht er Strom. Vielleicht da hinten? Jawohl. So, mehr Komponenten. Hey, Medikit. Bauplan. Linke Maustaste zum Bauen. So, dafür brauch ich jetzt Sensor, Komponente B und Bindemittel. Aha. Ja gut, die fehlt noch. Ein Bindemittel. Aber weiter bringt dir das ja nix. Was sagt er da? Strom. Ja Mann, ohne Strom ist doch nix los. Scheiße, wo wollt ich hin? Das Zubehör. Was sagt denn jetzt? Freunde, es werde Licht. Und wer ist das? Ich glaub, die veranstalten einen Marathon. Aha, wart einmal. Aber, was gibt's denn da unten? Wenn die do rumsausen. Willkommen auf der Sewastopol-Station. Heimat an der Heimat. Diese Station befand sich ein Jahrzehnt lang in der Entwicklung und wurde dazu entwickelt, das Haupttor zu Handel und Ressourcen in diesem Planeten zu sein. Bindemittel, jawohl. Und do geht nix. Zwei Bindemittel, jawohl. So, jetzt mach ich gleich mal ein Medikit. Gerät gebastelt. Do is immer die Fackel. Kemmer die weg do? So, steck die Fackel weg. Wenn ihr wisst, wie. Der Security Checkpoint. Ja gut, hat aa schon mal schönere Zeiten gesehen. Also die Station könnt mal renoviert gehen. Ein ziemlich maroder Zustand. No future? Wie passend. Was zur Hölle ist hier passiert? Vista. Smile. Ja, Mann, zum Lachen bin ich nicht aufgelegt. So, da haben wir jetzt die Aufzüge, einen Geschenkeshop und Baggage. Was ist das? Haben wir einen guten Chinesen? Aa nicht, oder? Der Xing Shang, schmeckt der? Gecancelt, sehr fix. Hier geht doch nix mehr. Ripley, wo möchten die hin? Erweitert das Terminal. Guter Plan. Ja gut, ich mein, wir haben ja keine Eile, oder? Ich schau mich ein bissel um. Und dafür brauche ich einen Ionenschneider. Aha. Der Planet Hopper. Pass auf, da geht noch rum. Vidicom. Geht da was? Aa nicht, oder? Ein Ferngespräch. Nostromo. So, dafür brauche ich ebenfalls einen Ionenschneider, den ich erst mal finden muss. Und was ist das? Die Torrens. Die Torrens? Ich bin hier. Hier drüben. Verlaine. Kontaktieren Sie die Torrens. Toll. Ich glaab, meine Sergeanten haben sich verschlechtert. Um einiges. So, der KW-Schrott do kummt net vorbei, oder? Aber do war der DJ. Wobei, aus logischer Sicht, do durchkomme, oder? So, dann bin ich jetzt auf der Seite. Und was möcht do? Gar nix. An Strom. Den Strom, den ich nicht hatte. Create OP. Pass auf. Leuchtfackel. Geil, schun am Socki gespielt. Benutzen, aha. Damit der Generator. Do im Eck nix. Ja, pass auf, Mann, bevor mer Hockey spielen, dann mer des aktivieren. Oh, Baby. Laaft wieder. Wo is des do? Der Run Around Rex. Kenne mer zocken? Nicke. Ein Arcade-Game. Ein Klassiker auf der Station. Und, also, des war der Chines. Ja, beim Chinesen. Hat der noch was? Ketchup, schön. Ich glaab, die fressen Sushi mit dem Ketchup. Jones, heutiges Update. Nach mehreren Nachfragen hat Marshal Waits endlich ein öffentliches Meeting einberufen, um die auf Sevastopol kursierenden Gerüchte anzusprechen. Anstelle jedoch die erbetenen Antworten zu geben, war er weiterhin ausweichend und nur nach wenigen Minuten wurden er und sein Team von der wütenden Menge mit Gegenständen beworfen. Ein Schuss fiel, Panik brach aus und jetzt schmeißen uns Waits und der Rest seines Teams mit Gewalt aus dem Terminal. Wir scheinen auf uns allein gestellt zu sein. Also eins steht fest, die spielen gern Karten und sind ketchupsüchtig. So, pass auf. Da haben wir ein Terminal. Den Stecker ziehen. Aus dem Büro von Marshal Waits. Was ist Apollo? Irgendwelche Codes? Nein. Aber wenn die da is, dann sollt mer speichern. Aha, eine Luke. Dramatic. So, jetzt kimm i, wo kimm i da ossa? Terminal? Cupa Joe's. Der beste Kaffee weit und breit. Da kannst zu de Marshals geh, wenn Bock drauf hast. Hier fällt alles auseinander. Springe kann i net. Harold. Ja und? Bumm, da geht nix. Aha. Was soll das sein? Ein Saugroboter? Da haben sie ihre Dreckwisch abgestellt, diese Sauheimin. Also selbst im Weltall haben sie keinen Anstand, gell? Was sagt er? Is was passiert? Bei mir passt. So, das Kistel aa net. Bin immer auf der Suche nach Komponenten, gell? Die du brauchen kannst. Hä, Bierdosen. Wie is das? Was saufen die da auf dem Mond? So, die ganzen Flügel haben sie da gecancelt, gell? Da geht nix. Fast wie bei der Deutschen Bahn. Igitt, geil, ein Snack. Den krieg ich aber net.